Hallo und herzlich willkommen bei CLS. Heute präsentiere ich den preisgünstigsten Rechner von CLS. Der ist zwar sehr preisgünstig, aber auch sehr nutzbar und sehr leistungsfähig. Gleich hier oben befinden sich zweimal USB 2.0, einmal USB 3.0 und Soundanschlüsse. Auf der Vorderseite ist ein DVD-Laufwerk und ein USB 3.0 Anschluss. Er hat eine 500 GB Festplatte, 4 GB DDR4 RAM, Intel-Prozessor und ein 420 Watt Netzteil und hat jede Menge Erweiterungsmöglichkeiten auf der Hauptplatine. Gleich hier auf der Rückseite befinden sich mehrere Anschlüsse, wie zum Beispiel HDMI, VGA, DVI, 4x USB 2.0, 2x USB 3.0, LAN und Soundanschlüsse. Das Betriebssystem ist das Windows 10 und er ist mit neuesten Updates konfiguriert. Er ist auch sofort startbereit. Bei uns im CLS Computer haben Sie die Möglichkeit, die Konfiguration so zu ändern, wie Sie es wünschen. Wir bieten auch eine Express-Reparatur an in unserer eigenen Netz. Unser professionelles und ausgewähltes Team steht Ihnen jederzeit für Rückfragen zur Verfügung. CLS wurde mehr als 20 Mal als Testsieger ausgezeichnet.